doch diesem ganz besonderen Paar gibt ein besonderer Glückwunsch heute Vertrauen und Liebe im Erden. Gevatter, wie sollen wir es denn machen? Wie es die Alten gemacht haben. Viel Glück und Segen zum heiligen Versprechen. Wenn ihr nicht werdet gutwilligerweise herausgeben, dort werden wir euer Haus umringen. Ei, Braut, steh auf in Gottes Namen. Der Ehestand fängt schon heute an. Der Ehestand ist ein schönes Leben, das hat Gott im Paradies gegeben. Der Ehestand muss gebunden sein, darum werden wir sie begleiten in die Kirche. Von Haus zu Hof, von Hof zu Gassen, von Gassen zu Straßen, von Straßen zu Land, bis zur heiligen Priester. Dort werden wir sie lassen kopulieren und werden auch für sie beten, damit auch Gott soll sie in ihrer Ehestand segnen. Von dort an werden wir sie zurückführen in ihr Vaterhaus. Dort werden wir bekommen einen kleinen Schmaus, werden wir lustig tanzen und springen. 1, 2, 3, hinter Braut heraus, so stürmen wir das Haus. Viva! Thank you.
das Brautpaar, um zu beweisen, dass sie in eurem zukünftigen gemeinsamen Leben sowohl in guten als auch in schlechten Zeiten nebeneinander steht und zusammenarbeiten könnt, sollt ihr dieses Vollstück auseinandersägen. Viva! Jetzt könnt ihr das Haus betreten und mit den Gästen eure Hochzeit feiern. Ihr Herren und Frauen, Junggesellen und Kranzjungfrauen, in Ehren wie wir heute auf einer christlichen Mahlzeit versammelt sein. Gott und unsere liebe Frau lassen euch einen schönen Gelobter Jesus Christus hereinmelden, so wie auch ich und mein Mitkamerad desgleichen. Ihr Herren und Frauen, Junggesellen und Kranzjungfrauen, ich wünsche von Gott dem Allmächtigen, dass er uns einst in der himmlischen Glückseligkeit so versammeln möge, wie wir heute auf dieser christlichen Mahlzeit versammelt sein. Also bitte Gott bei Tag und Nacht, jeder Stunde und aller Zeit, so lange bis in die Ewigkeit. Zum Frauen. Abermals möchte ich auch bitten, ihr wollt mir auch die Ehre und ungesamme Jungfrau Braut, ihre Gesundheit zu trinken erlauben. All hier habe ich ein Gläslein Wein. Gesundheit für die Ehre und ungesamme Jungfrau Braut. Viva! Gesundheit für die Witwen und Waisen. Viva! Gesundheit für die Koch und Kellner. Viva! Gesundheit für die Hochzeitväter und Hochzeitmütter. Viva! Gesundheit für die alle ehrsame eingeladenen Hochzeitgäste, groß und klein, wie sie alle hier versammelt sein. Viva! Gesundheit für die Herren Musikanten, ich hoffe, sie sind noch vorhanden. Viva!